Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ich bin Rosdiana und ich werde etwa 30 Arten exotischer Toraja Schnitzereien erklären. Viel Spaß bei Anschauen! 1. Patalinga Schnitzerei. Talinga bedeutet diese Schnitzerei wird als Warnung für den Menschen interpretiert, seine Ohren richtig zu benutzen. 2. Pasalabi biasa Schnitzerei. Diese Schnitzerei hat die Form eines Hautzauns aus Bambus. Dies wird als Symbol der Vorsicht vor allen möglichen Bedrohungen interpretiert. 3. Palukarua Schnitzerei. Ulu bedeutet Kopf, Karua bedeutet Nach dem Mythos der Toraja gab es einst Vorfahren des Toraja-Volkes, die jeweils die Wissenschaft und das Wissen über das menschliche Leben und die Welt herabsetzen Erfinder oder Schöpfer der Wissenschaft. Diese Wissenschaften und Fähigkeiten wurden bisher von Menschen entwickelt, zum Beispiel Tosikambik Lolo Tahu, Gesundheitswissenschaften und medizinische Fachkräfte, Tusikambik Lolo Tanaman, Pflanzenwissenschaften Landwirtschaft, Tusikambik To Manarang, Ingenieurwissenschaften und so weiter. 4. Pak Barre Allo Schnitzerei. Barre bedeutet Sonnenaufgang oder Runde. Allo bedeutet Sonne. Diese Schnitzerei enthält einen Kreis der Sonne. Diese Art der Schnitzerei findet sich auf der Vorder- und Rückseite des traditionellen Toraja-Hauses auf dem oberen Brett in Form eines Dreiecks Paralonga. Normalerweise über der Schnitzerei Pak Barre Allo platziert Schnitzerei Pak Manu Londong. Die bedeutet, dieser Schnitzerei ist es zu glauben, dass die Quelle des Lebens und alles in dieser Welt von Puang Matua, Gott dem Allmächtigen, kommt. Außerdem hat der Besitzer der Tongkonan die höchste und edle Position. 5. Pak Kandang Pao Schnitzerei. Der Name dieser Schnitzerei bedeutet Mangunghaken. Daher ist diese Schnitzerei wie ein Stockhaken geformt, der zum Pflücken von Mangos verwendet wird. Diese Schnitzerei bedeutet, dass die Assoziation von Eigentum mit dem Haus auf ehrliche Weise erfolgen muss und die Zusammenarbeit im familiären Umfeld erfordert oder Gemeinschaft. 6. Pak Kalombuku Schnitzerei. Der Begriff Schnitzerei bedeutet der Hals einer gefleckten Taube. Diese Schnitzerei enthält den Hals einer gefleckten Taube und symbolisiert Ehrlichkeit. 7. Pak Manu Londong Schnitzerei. Manu bedeutet Hund, Londong bedeutet männlich. Pak Manu Londong ist eine Schnitzerei in Form eines Hahns, die normalerweise auf der Vorder- und Rückseite des traditionellen Toraja-Hauses auf einer dreieckigen Spitze zu finden ist. Normalerweise wird diese Handschnitzerei auf die Schnitzerei Pak Barre Allo gelegt. Diese Schnitzerei symbolisiert weise Führung, vertrauenswürdig, weil sie klug ist, verständnis und Institution sind richtig und sagen immer die richtigen Worte. Manarang usuka bongi ungkararoi malilin. Pak Doti Siluang Cuai Schnitzerei. Diese Schnitzerei ist ein kleines und großes
schwierig. Das ist die Mitte ein Kreuz hat. Diese Schnitzerei ist häufig in traditionellen Toraja-Häusern oder auf der Verpackung von Leichen von Frauen zu finden. Die Bedeutung dieser Schnitzerei als Symbol der Klugheit, wenn man von Frauen hört. 9. Si borongan Schnitzerei. Borongan bedeutet arbeiten in Gruppen. Diese Tradition manifestiert sich in Form von Schnitzerei in den Häusern der Toraja. Diese Schnitzerei ist wie blühende Blumen geformt. Diese Schnitzerei wurde zu einem Symbol für den Geist der Einheit und Verwandtschaft. 10. Pak Sekong Anak Schnitzerei. Dieser Begriff bedeutet die Krümmung des Babys, während es sich noch im Mittelleib befindet. Diese Schnitzerei wird als Symbol für Ähnlichkeit und Offenheit interpretiert. 11. Schnitzerei von Pak Sekong Kandaure. Pak Sekong Kandaure, diese Schnitzerei hat die Form eines gebogenen Kreises. Diese Schnitzerei wird als Hoffnung interpretiert, dass alle Toraja-Nachkommen glücklich leben werden. 12. Schnitzen von Pak Doti Lanyi. Doti, Wissenschaft, Doti, Saleko, Tedon Saleko, oder gestreifter Büffel. Doti, gut, oder schön, Langi, Himmel. Diese Schnitzerei hat die Form eines Kreuzes, das aneinander gehärt ist, und in der Mitte befindet sich eine Art Stern, der wie ein Stern am Himmel leuchtet. Die Bedeutung dieser Gravur ist hohe Intelligenz, Leistung, Weisheit und Ruhe, hat auch hohe Ideale, weit vorauszudenken, kann auch edle Frauen bedeuten, eine hohe Kaste haben. 13. Schnitzen von Pak Bulu Londong. Bulu, Feather, Londong, männlich. Diese Schnitzerei ähnelt der Quaste eines Hahns. Es gibt ein Sprichwort, Hühner sind bekannt für ihr Verhalten. Die Schnitzerei von Pak Manu Londong hat die Bedeutung und Bedeutung von Londong halb erklärt. Pak Bulu Londong sind normalerweise Garunggang oder durchgeschnitzt. Die Bedeutung dieser Gravur ist Quasten werden, schmucken und den Hahn ebenso wie die Macht und Autorität, die einen Anführer und einen tapferen Mann begleiten. 14. Ne Limbongan Schnitzerei. Ne Limbongan Schnitzereien sind Schnitzereien, von denen die Toraja glauben, dass dieser Name von Namen ihres Vorfahren, nämlich Limbongan, stammt der Stadtweise von drei Jahren gelebt hat. Während Neksi bedeutet im Sinne der Toraja bedeutet Limbongan eine Quelle, die niemals verzichtet zu einer Quelle des Lebens werden. Daher hat dieser Schnittmotiv die Form eines Wasserflusses, der sich mit Pfeilen in die vier Himmelsrichtungen dreht. Dieser Motiv wird so interpretiert, dass das Glück aus vier Richtungen kommen wird, wie eine Quelle, die sich in einem See vereint und Glück schämt. Schnitzen von Pak Tangki Atung Suai. Pak Tangki Atung Choi, diese Art des Schnitzen in einer weiteren Wirkung, der Patangko-Patung. Dieser Motiv besteht aus vier gleichförmigen, kreisförmigen Objekten und bildet eine ähnliche Zahl 8, die zusammen mit 16, 1 plus 10 sama 7 ergibt. Die Zahl 7 ist eine heilige Zahl für das Volk der Toraja nach der Philosophie von Aluksaku Piturratuk Pitung Pitu. Diese Schnitzerei ist ein Symbol für Zusammengehörigkeit und Familie Toraja. 16. Pak Boko Kombak Kalua. Diese Schnitzerei enthält der Dekoration auf goldenen Armbändern und Perlen.
die bei traditionellen Zeremonien verwendet werden. Diese Schnitzerei wird als Symbol der Autorität und Größe des Toraja Adels interpretiert. 17. Schnitzen von Pak Paria Blättern. Paria, bitterer Kürbis oder bitterer Kürbis, 3D. Wir wissen, dass dieser bittere Kürbis eine bittere Pflanze ist. Sowohl Früchte als auch Blätter können als Gemüse und Medikamente wie Hustenmittel oder Malaria verwendet werden. Die Bedeutung dieser Gravur ist, manchmal ist etwas Bitteres eine Medizin, die heilen kann, wie eine Rüge oder ein Ratschlag, der akzeptiert werden muss, auch wenn weltug aber Gutes bringt. Schnitzerei von Pak Polo Songkang. Pak Polo Songkang, diese Art der Schnitzerei hat die Form eines Rechtens, das in kleine Dreiecke unterteilt ist. Diese Form ist eine Darstellung von Bambus, der üblicherweise zum Welcome verwendet wird. Von dem Toraja wird diese Schnitzerei als Symbol für die Größe und Fähigkeit des Toraja Adels interpretiert. 19. Schnitzen von Pak Bombo Uai. Bombo Uai, Anggang-Anggang 3D. Pak Bombo Uai ist eine Schnitzerei, die einem Besetir Anggang-Anggang ähnelt, das sich reibungslos und sehr schnell unter Wasser bewegen kann. Die Bedeutung dieser Gravur ist bewältigen Sie dieses Leben klug. In diesem Fall ist es agil, schnell und präzise. Darüber hinaus bedeutet diese Schnitzen auch, dass Menschen die Fähigkeiten haben müssen, ihre Pflichten und Verantwortlichkeiten zu erfüllen und tiefe Fähigkeiten. 20. Schnitzerei von Pak Ulu Gayang. Ulu, Kopf, Gayang, goldener Keris. Pak Ulu Gayang ist eine Schnitzerei, die einem goldenen Keriskopf-Stil ähnelt. Es ist also Teil des goldenen Keris-Gayang oder Gaang. Die Bedeutung dieser Schnitzerei ist, da der Ulu Gayang Teil des Gayang goldener Doch ist die Bedeutung dieser Gravur der gleiche wie die Bedeutung der Pak Gayang Gravur, die Männer darstellt, die Edelreich Fäschen und aus dem Adel. Schnitzen von Pak Perlen. Pak Mani-Mani oder Pak Perlen. Diese Schnitzerei hat die Form von Perlen, eine traditionelle Toraja-Dekoration. Diese Schnitzerei wird als Hoffnung interpretiert, dass die Toraja-Kinder und Enkelkinder immer in Harmonie leben werden. 22. Schnitzerei von Pak Tedong. Diese Schnitzerei wird normalerweise auf der oberen großen Tafel Indok Para und dann den Wändern, die den Körper des Hauses tragen, Manganga Banua dargestellt. Für der Toraja ist der Büffel das Tier mit dem höchsten Wert und Status. Dafür wird die Büffel als Standard oder Maß aller Vermögenswerte verwendet. 23. Pak Kandaure Brettschnitzen. Pak Kandaure Forsten. Diese Schnitzerei hat die Form eines großen Rechtecks und bedeutet die Hoffnung, eine vereinte große Familie zu verwenden. Geschnitztes Pak Hon Repe. Pak Tando Repe geschnitzen bedeutet Horn, das wie ein Ast herunterhängt, der sich gegen Früchte wehrt. Diese Schnitzerei, die einem Buffenhorn ähnelt, symbolisiert den Kampf des Lebens und der Mühe. Gravur von Pak Erong. Pak Erong. Erong ist eine Truhe zur Aufbewahrung
der Gebeine der verstorbenen Toraja. Erong hat die Form einer Buffel- oder Schweinekopfes. Diese Schnitzerei wird als Hoffnung interpretiert, dass die Anhänggeister das Schicksal behuten und segnen. Schnitzerei von Pak Chosin Torongkong. Pak Sepu Torongkong, diese Schnitzerei enthält der Stickerei eines Bettglases. Torongkong wird verwendet, sich auf die etnische Gruppe der Rongkong zu beziehen, die immer noch mit den Toraja verwandt ist. Diese Schnitzerei wird als Geist der Einheit der beiden Stämme interpretiert. Papolo Gayang Schnitzen. Papolo Gayang, Polo bedeutet Schwanz, während Gayang goldener Doch bedeutet. Diese Schnitzerei, die einem Schwanz enthält, die goldenen Kreis der Toraja adligen zu schmücken, symbolisiert große Frieden und Leichtigkeit des Glücks. Schnitzerei von Pak Tangko Patung. Pak Tangko Patung, dieser Begriff bedeutet Bambusnägel, enthält die Überweise zum Befestigen von Baummasten verwendet werden. Diese Schnitzerei symbolisiert die Größe des Toraja-Adels und ein Symbol solider Einheit wie Bambusnägel. Gravur von Pak Reopo. Der geschichtete Sangban als Darstellung der kniefalten Tanzbewegung. Diese Form der Schnitzerei findet man häufig an den Wänden von Raipo Sambua. Diese Schnitzerei hat die Form einer Kummernlinie der traditionellen Schnaune und wird als Geist der Zusammenhörigkeit und gegenseitigen Zusammenarbeit interpretiert. Dreisig Schnitzen von Pakapu Baka. Pulkapu Baka bin de Korbe die drei Schätze enthalten. Heimweg morgen. Pakapu Baka ist eine Schnitzerei, die den Schlussfolgen gerogen des Baka Buah Baka Covers in der Toraja-Sprache enthält, die ein Artwork an dem Schätze für alte Menschen aufbewahrt wurden, bevor es zu Schenkel oder Kupfer gab. Die Knoten dieses Seils sind wirklich ordentlich, sodass die Enden der Knoten des Seils nicht sichtbar sind. Und wenn sich die Knoten geändert hat, bedeutet dies, dass jemand etwas auf dem Korb genommen hat. Die Bedeutung dieser Schnitzerei ist symbolisiert Reichtum und Adel der gemeinen Knoten, der den Besitzer des Hauses symbolisiert, hat Führungsmuster und ist für andere schwer nachzuholen. Außerdem sind sie auch gut darin, Familiengeheimnisse zu wahren. Das waren 30 exotische Schnitzereien aus Toraja. Danke fürs Zusehen.